Let's go! Der 65-jährige Stanley und der mittlerweile 67-jährige Simmons rocken die Bühne. Die Band kann auch gar nicht anders, denn sie betonen immer wieder, wie viel Spaß sie miteinander haben. Und außerdem verpflichtet der Name Kiss. Denn schließlich sind sie die einzigen Kiss und die Fans wollen die Band sehen und nicht in Erinnerungen an eine Band schwelgen. Auf die Fans ist Verlass, denn die kommen auch, obwohl Kiss seit 2012 keinen neuen Song veröffentlicht. Das war's für heute.